Kalypso. Juno. Flora und Fauna. Ich fordere euch dazu auf, bitte etwas Regen zu schicken. Mit aller vorzüglichen Hochachtung, der ich mächtig bin. So geht es nicht. Ich kann im Moment nicht mit einem Schlauch durch die Gegend ziehen. Nur ein bisschen, denn niemand soll er trinken. Ach ja. Nein, nein, ich wollte mich nicht schminken. Und die verstehe mich auch so, meine Schwester im Geiste, nicht wahr? So. Ich meine es ernst. Ich meine es ernst.